wir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern und das Reinheitsgebot. Das ist unser flüssiges Brot. Bayern, das sind wir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern, jawohl, das sind wir. Bayern und das bayerische Bier. Bayern und das Reinheitsgebot. Das ist unser flüssiges Brot. Bayern und das bayerische Bier. Bayern, jawohl, das sind wir.